Jetzt kommt euer Freund Merlin, was er auch wünscht einerlei. Mit seinem magischen Halsband zaubert er es herbei. Merlin ist mein Lieblingshund. Der hat ein tolles Halsband, mit dem er zaubern kann. Aber wie das geht, vergisst er immer wieder. Ja, das ist schon ziemlich knifflig. Wo ist mein Knochen? Wo ist mein Knochen? Wo ist mein Knochen? Wo ist mein Knochen? Wo, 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 wo? Also das war's schon mal nicht. Ich wünsche mir so sehr, dass ich den schönen Knochen finde. Das war's. Wünschen ist das Zauberwort. Ich möchte auch so gern zaubern können. Ich wünsche mir, dass mich alle wieder sehen können. Tolle Zauberfilme mit Merlin. Gibt's auf Video und DVD.